Du wirst mir nie ein Kind machen. Ein echtes Kind. Ich gab dir ein Kind. Es war echt. Du hast es weggeworfen. Das heißt, du bist schuld an allem. Si mi cuerpo es real, mi lengua es real. Du allein bist schuld, dass wir ihn nicht ausstehen konnten. Er verbrannt in deiner Schwester das Gesicht. Und du allein bist schuld, dass ich fürchterliche Schmerzen hab. Und du allein bist schuld, dass die Menschen da draußen uns beide immer so ansehen, als hätten wir einen Hund mit einer Plastiktüte erstickt. Wir beide kommen doch klar, oder? Ja, kommen wir. Ja? Ja, alles ist gut. Wir brauchen doch nichts. Die Leute lieben uns. Du kriegst deinen Sohn doch zurück, oder? Ich tue das Richtige, habe ich recht? Absolut. Wenn wir irgendwas für dich tun können, sag Bescheid. Wir bleiben in der Nähe. Richtig witzig. Mama, Emma. Ich hab dich lieb. Du kannst aber nicht immer machen, was du willst. Nein, Mami, du darfst mich nicht allein lassen. Du darfst das nie vergessen. Niemals. Dafür werde ich schon sorgen. Ja, wenn du erst einmal rausfindest, was ich tue, und wieso wirst du entsetzt sein. Warum nicht gleich? Los, entsetz mich. Ich hab dich lieb.